Hat einen Durst. So, mein Freund, trink dich satt, genau. Müde is er noch gar net so extrem. Da ma das öffnen und essen. Sehr gut, sehr gut. So, na, net nehmen. Wieso? Wart einmal. So. Genau. Na. Wir werden jetzt mal diesen Ofen anschmeißen. 75. Ja. Und in der letzten Episode haben wir dieses Versteck gefunden und haben einige Brandbeschleuniger mitgekriegt, was natürlich sehr positiv ist. Es brutzelt. Juhu, der Haxen. So. Da ma das dazu und da ma da noch ein paar Stapler hinzufügen. So. Gut. Garen haben wir. Oh. Garen. Geiler Meiler. Haha! Was haben wir da hinten? So, da können wir noch ein bisschen was zubereiten. Warte mal. Garen. Kräutertee. Bitteschön. Danke. Garen. Dose Kaffee. Oh, wir haben kein Wasser mehr. Was? Bist du des Wahnsinns? Wir haben kein Wasser mehr. Da ist auch das, was ist. Wo haben denn wir? Kruzifix, warum in Wasserbehälter? 1 Stunde, 10 Minuten noch. Haben wir kein Wasser mehr? Wo hab ich das hingerammt? Der war gut. Wo ist jetzt das Wasser hin? Egal. Dann noch einen Brennstoff hinzufügen. Umlagern. So. 3,2 Stunden. 3,20. 3 Stunden 20 Minuten. Sehr schön. Gut. Hä? Egal. Schnee schmelzen. Oh. So. Oh. Ich glaube, wir werden da irgendwo das Lager aufschlagen. Komm, mach uns net narrisch. So. Ja. Ja, wir haben nix mehr drinnen. Okay, ist auch gut. Wir müssen eh ein bissel schlafen. Machen wir 9 Stunden. Ja, das wird aber. Nö, das reicht nicht. Na komm. Machen wir 9 Stunden schlafen. Na holla die Waldfee, ha? Mal was essen. Mouth so dry. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Machen ma 3 Stunden. Machen ma mal 3 Stunden. Die Uhrzeit is in Ordnung. Ich würd jetzt da nix machen. Ich will mir jetzt da ganz, ganz schnell mit eich in Richtung Damm bewegen. Wart mal. Da mal. Na, das nehmen ma zur Vorsicht mit. Gut. Hinaus zum Damm. Wir müssen zum Damm und dann weiter zum Damm, dass wir zum Damm müssen. Oh, es ist aber relativ früh. Dort ist dann mal rechts. Okay. Ah ja, es nebelt etwas. Egal. Wir werden jetzt mal ganz gemütlich zum Damm marschieren. Gut, das, was halt der Landtag als gemütlich versteht. Boah. Mal wieder ein bissel was mit. Da ist dieser entgleiste Zug. Jetzt müssen wir eher ein bissel spazieren gehen, nicht viel laufen. Wir brauchen den Herrn mit Ausdauer. Ich glaub, da waren wir schon drinnen. Ja. Leer. Auch gut. Ah. Okay. Da den Schienen entlang. Oh. Seht ihr das auch? Zum Damm. Mei. Meint's, da erwischt ma den Wolf irgendwann einmal? Ich hoff's. Und ich hoffe, das Wetter wird sich ein bisschen bessern. Na gut, jetzt ist früh am Morgen. Ja. Aber der Nebel konnte ihn nicht aufhalten. Naja. Mir macht eher der Bär Sorgen. Oh je. Ich glaub, wir haben bald die komplette Wolfsfamily gegen uns. Und da mein ich jetzt net nur Mutter, Vater, Tochter, Kind. Mei, schau. Da oben lauft ammertum der kleine Depp. Ha, geil. Nötigenfalls müssen wir da kurzzeitig ein kleines Lager aufschlagen. Oh, eine Leiche. Viel is net, aber. Boah, geil. Voll geil. Da is aa was, Stabi. Eisenbahn, ja. Eisenbahnladeplatz. So. Mal kurz auf die Karte, wir sind nimmer weit weg. 18 Schuss haben wir in unserer Pistole, in unserem Gewehr, also das sollt net so schlecht. Es sollte kein schlechtes Omen sein. Schauen wir mal. Da ist dieser verdammte Damm. Oh. Den lassen wir dabei da liegen. Nötigenfalls können wir uns da aa niederlassen. Ach du Scheiße. Carter Dam. This place has seen better days. Ja, mein Freund, da möcht ich jetzt net widersprechen. Nö, da is nix. Den Wolf, was wir jetzt geschossen haben, den werden wir uns später holen. Beim Heimgehen. Beziehungsweise zurück zum Lager. Ah! So, jetzt schauen wir da in diese zwei Hütten. Da werden wir in den zwei Hütten kurzzeitig einmal ein bissel was verstecken. Wenn wir was finden zum Verstecken. Vielleicht haben wir da einen Ofen auch. Ich weiß es noch nicht. Ach du Scheiße. Was is denn da passiert? Could end up being useful. Mein Freund, mit dem Scheiß haben wir schon gewonnen, irgendwie. Rennfahrerhandschuhe. Aber ich glaub, in keinen dieser Hütten werden wir irgendwo einen Ofen haben. Alter Schlafsack, den werden wir mitnehmen. Metallbehälter. Okay. Da hammer genügend Holz zur Verfügung. Is da hinten irgendwas? Na. Wie schauen mer jetzt eigentlich mit dem Gewicht aus bei dem guten Herrn? Ja, wir müssen was in der zweiten Hütte drüben lassen. Und irgendwas is grad auf uns aufmerksam worden. Schauen mer mal. Und wieder kein Ofen. Tor des Carter-Geländes. Warnung an die Wintercrew von Briar House. Carter Staudamm. Wir wissen, dass sich einige von euch in ihren Pausen und ihrer Freizeit gerne im Damm aufhalten, aber die gesamte Anlage ist und bleibt gesperrt. Dieser Ort fällt langsam auseinander. Es ist gefährlich zu betreten, besonders den unteren Staudamm. Und falls das als Grund nicht reicht, wenn ihr euch da drin verletzt, zahlt unsere Versicherung nichts. Ihr könnt also keine Hilfe erwarten. Ah, na komm. Hope nobody needs this anymore. Na. Na, mein Freund, ich glaub, das braucht keiner mehr. Bett. Kissen. Da ummer. I think I can use this. Den Spind durchsuchen. Okay. Ist das da? Schublade leer. Wie viel Kilo hammer denn? Das sind wahrscheinlich eh schon fast voll. Wir sind voll. Scheiße. Warte mal. 30 Kilo. Das ist natürlich optimal. Wir dann da mal 1,5 Liter umlagern. Okay, das nimmt uns auch wieder ein bisschen Gewicht. Ja, er braucht ja was zum Essen. Das nehmen wir gleich. 728 Kalorien. Cool. Kurzer Augenblick. Ich schau nur grad, was wir da jetzt noch rein tun können. Das brauchen wir, das brauchen wir, das brauchen wir. Einen Dosenöffner nehmen wir mit. Das wird jetzt ein bissel gefährlich. Scheiß drauf. Mehr wie hier sein können wir nicht. Na, schaut gut aus. Schaut gut aus, mein Freund. So, da hammer da. Da hammer da, da hammer da. Das schaut auch gut aus. Jetzt schau ich aber glatt nochmal. Durscht. Haut runner das Zeug. Den möcht ich mal mitnehmen. Mann, 9 Kilo. Eine Stunde bitte. Ich brauch den Menschen in voller Weiter geht's. Das is da, wenn ma vom Damm umkommt, müsst das der linke Container sein. Ja. Spiel speichern. Jetzt wird's interessant. Ob im Damm a Wolf oder der Bär is, das wird jetzt interessant. Holy shit. Ach du Scheiße. Unfinished business with the bear, he said. Too cold to think. Ja, mein Freund, ich weiß. Ach du Scheiße. Come on. Fire's life out here. Da muss ich dir sogar recht geben. Wart, das gehalten ma uns noch. Schauen ma mal, was ma mit denen machen. Ach du Scheiße. Was hab ich gesagt? Der Bär erwartet uns beim Damm. Shit, nicht ausgehen. Wir werden schauen, ob wir uns im Damm da wärmen. So. Jetzt wird's Zeit. Ich habe so das ungute Gefühl in der Magengrube, wir müssen kämpfen heut noch. Wait. I'm so cold, I'm warming up again. Ich weiß, mein Freund. Mach mich nicht fertig. Hello? Anyone here? This place looks like it's been empty for a while. Hört ihr die Geige? Das bedeutet nichts Gutes. Na, wenigstens eine Tasse Kaffee. Nehmen wir mit. 45 Minuten. Oh, der Mensch hat schon wieder einen Hunger. Seems like the quakes did some damage here. Must be what the old guy meant about unstable. Da muss ich dir sogar recht geben. Aber wisst ihr, was ich vergessen hab? Auf den Schlafsack. Ich Vollidiot. Is it food or? Da liegt was. Sicherheits- und Abschalthinweise. Das wollt ich jetzt eigentlich lesen. Na, scheißegal. Thank goodness. Ich Vollidiot hab den Schlafsack nicht eingesteckt. Aber im anderen Container drüben liegt noch a alter. Den werden wir uns auch noch suchen und holen und hin und her. Weil es wird nämlich finster, wie ich so sieh. Ja. Kack. Da is nix. Da liegen nur Kisten und Kartons. Wenn du dich duckst. Okay, das ist wirklich sehr instabil, das Gebäude. Hope I can still eat this. Hab ich net Besen? Bitte, irgendwas wird wohl Nutzvolles. Oh. Stoff. Was ist da? Ah, das haben wir schon durchsucht. Okay, von da sind wir gekommen. Gut. Looks like this thing isn't opening unless I can get the power working again. Ja. That's a problem for later. I have to get those radio parts. Warte mal. Schade. Ja, Excellent. Wie er sich gleich freut, das find ich voll, voll putzig. Wir müssen was finden, wo wir übernachten können. Und das dringendst. I could use this. So, komm her. Danke. Zerknitterte Notiz. Die Schrift dieser Notiz deutet darauf hin, dass der Verfasser in Eile war. Ich habe sie in der Höhle versteckt. Geh aus dem Damm und den Fluss entlang. Bei einer Lichtung mit einem Hochsitz findest du eine Höhle. Okay. Aid station. That sounds like what the trapper needs. Hä? Ah. Ja, und wo soll der Schlüssel sein? Thank goodness. More water. Immer gut. Speichern. Jetzt muss man wirklich alles genau durchsuchen und schauen, wo dieser verdammte Schlüssel ist. Thank goodness. Must be something we can use to fix the shortwave. Ein zweites Brecheisen, das werden wir brauchen. Aber wo sind die ganzen Schlüssel? Die müssen ja irgendwo umetum gammeln. Warte mal ganz kurz. Also es nutzt ja nix. Wo sind die verdammten Schlüssel? Na, da is nix. Is it food or? Ja, mein Freund, das nenne ich das Paradies.